Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Ideapad 315 IAU7. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Lenovo Ideapad 315 IAU7 komische Geräusche macht, könnte das auf ein Problem mit der Festplatte hinweisen. Oftmals entstehen solche Geräusche durch bewegliche Teile, die nicht mehr richtig funktionieren. Ignorierst du diese Geräusche, kann es zu einem totalen Ausfall der Festplatte führen, was den Verlust deiner Daten zur Folge haben könnte. Um die Reparatur durchzuführen, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine antistatische Handschuh und gegebenenfalls einen neuen Festplattenspeicher. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Stelle sicher, dass der Laptop ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Beginne an der Unterseite des Geräts und entferne die Schrauben mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Nachdem du alle Schrauben entfernt hast, benutze den flachen Schraubendreher, um vorsichtig die Abdeckung zu lösen. Achte darauf, dass du die Kunststoffflaschen nicht beschädigst. Wenn die Abdeckung ab ist, siehst du die Festplatte. Diese ist in der Regel mit weiteren Schrauben befestigt. Entferne diese Schrauben und ziehe die Festplatte vorsichtig heraus. Achte darauf, die Kabel, die an die Festplatte angeschlossen sind, nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze die neue Festplatte an den gleichen Platz und schließe alle Kabel wieder an. Befestige die Festplatte mit den vorher entfernten Schrauben. Danach setze die Abdeckung des Laptops wieder auf und verschraube sie sorgfältig. Achte darauf, dass alle Schrauben wieder festsitzen. Nun kannst du das Gerät einschalten und überprüfen, ob das Geräusch verschwunden ist und alles ordnungsgemäß funktioniert. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, stelle sicher, dass du regelmäßige Backups deiner Daten machst und deinen Laptop vor Überhitzung schützt. Halte ihn sauber und sorge für eine gute Belüftung, damit die Komponenten nicht unnötig belastet werden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.